Hi Leute, willkommen zur Dragon gebaut. Ich bin der Dirk und auf meinem Kanal dreht sich alles um den Labwaffenbau. Unser heutiges Thema wird sein, und zwar habe ich mir überlegt, wie ich aus relativ simplen Mitteln ein Ausbrenneisen für ein Heilerbesteck mache. Ich habe ja so ein Heilerbesteck so in verschiedenen Ausführungen. Habe bis jetzt auch immer die angemalt, aber ich wollte jetzt nach den letzten Elektrosachen, hatte ich mir mal was überlegt und dachte so, wenn das ein bisschen leuchtet, sieht das bestimmt auch ganz nett aus. Ja, da werden wir jetzt in dem Video ins machen. Beziehungsweise kann sein, dass es zwei Teile werden, weil ich immer noch mit dem Auspacken jetzt wieder beschäftigt bin, vom Umzug. Erst war das Einpacken, jetzt wird das Auspacken und dann die Dekoriererei, das kann noch ein bisschen dauern. Deshalb mache ich jetzt noch ein kurzes Video und ich hoffe so ab nächster Woche dann, dass sich mein Lebensrhythmus wieder normalisiert, dass ich auch wieder vernünftig Zeit für meine Videos habe. So, wenn euch das ganze Thema interessiert, bleibt dran. Wir sehen uns. So, das Ganze wird auch relativ simpel gehalten. Also, ich glaube, das ist so und Heißkleber und so ein bisschen was, das ist so ziemlich alles, was ich brauche für den Rohling. Und zwar habe ich mir so bei Amazon so kleine Stablampen gekauft, so Taschenlampen. Ich hoffe mal, dass das nicht so blendet. Ja. Und damit will ich quasi das Ganze beleuchten. Jetzt habe ich schon geguckt. Das Ding kann man Gott sei Dank hier runterschieben. Dann ist das quasi nur noch bis auf den Schalter hier. Hier hinten die Kordel, mal gucken. Die kann man bestimmt hier auch irgendwie rausmachen. Ansonsten schneiden wir sie einfach ab. Weil die braucht man auch nicht mehr dann. Das geht nicht so besonders. Ich glaube, die schneiden wir einfach ab und dann ist gut. Zack. So. Haben wir die unliebsamen Bauelemente. Hier hinten ist dann noch für USB zu laden. Da kann man das Ding dann immer wieder aufladen. Hinten werden wir dann freilassen. Ja, dann hatte ich mir überlegt, im Endeffekt, ich war erst am Überlegen, das direkt mit Flexipin oder Latex und dann hier quasi nur den Schalter so ein bisschen abzukleben. Hab mir jetzt aber überlegt, ich werde das Ganze, glaube ich, dann doch noch mit einer Dreiermatte ummanteln. Ich probiere das jetzt erstmal mit Heißkleber, mal gucken, ob das klappt. Jetzt machen wir uns erstmal hier ein kleines Fenster, quasi, wo dann der Schalter sitzt. Ich mache das jetzt einfach hier so ein bisschen mal wieder so, kennt mich schon, so ein bisschen Pi mal Ohrenmaß. Besonders breit muss das Ding ja auch nicht sein. Der Schalter selber hier, das ist ja auch nicht allzu breit. Nur ich möchte ihn schon also halbwegs frei lassen, damit dann das Ganze nachher auch vernünftig dann an- und ausgemacht werden kann. Ich werde auch, denke ich mal, den Schalter nach unten verlegen, damit das nicht bei der Optik zu sehr stört. Ist zwar dann ein bisschen blöder zum Anmachen. Aber das müsste eigentlich auch gehen. Ach, solche zwei Cutter-Messer, also ja. So. Den klebe ich dann quasi hier so drauf. Da muss ich aber gleich noch gucken, weil ich will hier aus der 10er Matte das Ding hier drauf haben. Das wird dann noch ein bisschen geschliffen und so. Hab dann schon mal ausprobiert. Mit so einem Locheisen müsste das eigentlich so weitgehend klappen. Ich kriege das nachher nur nicht den Schaumstoff da raus. Aber so im Großen und Ganzen, wenn ich es dann mittig hinkriege, klappt das eigentlich schon ganz gut. Nur wie gesagt, ich kriege hier nicht so richtig gut rausgemacht. Vielleicht mit einer Zange oder so, aber ich glaube, das werde ich dann doch ein bisschen mit dem Lötkolben rausbrennen müssen. Ich wollte das nämlich am Anfang komplett mit dem Lötkolben machen, aber das war mir dann doch ein bisschen zu viel Stinkerei. So habe ich dann die Matte schon mal vom Rand los. Und dann klebe ich das Ganze dann mit Heißkleber quasi da rein. Mal gucken, ich habe das hier nicht so ganz mittig gemacht. Jetzt muss man dann noch ein bisschen üben. Aber so vom Prinzip her klappt das schon mal ganz gut. So habt ihr dann hier quasi dann so ein bisschen wie ein Spitzer.
So, gucken wir mal, wie das aussieht. Das Ganze kommt dann hier rein. Ja, vielleicht machen wir das Ganze noch ein bisschen tiefer. Das ist noch ein bisschen wackelig auf den Beinen. Also, wo ich jetzt gucken muss. Also tief komme ich mit dem Lötkolben nicht mehr rein. Ja, gut. Ich sag mal, wenn ich das Ganze jetzt verklebe, müsste eigentlich auch keine Probleme geben. Das Ganze mache ich dann wieder mit Heißkleber, damit dann nachher auch, sag schnell, dass das Licht dann quasi dann noch da reingeht. Aber Pateks habe ich immer so ein bisschen Angst, dass das Ganze dann nicht so ganz durchleuchtet. Mal gucken. Ja, leuchten tut es. Ja, sieht schon mal gut aus. Bin mal gespannt. Schöner wäre natürlich, wenn er doch noch flackern würde, aber da wollen wir nicht so viel verlangen. Das ist jetzt mal so wieder so ein erster Prototyp. Machen wir noch ein bisschen, wird ein bisschen klobiger. Wie das reguläre Teil. Das ist halt, damit ich dann hier, die Lampe ist halt ein bisschen dicker, aber das ist ja, naja gut. Ein bisschen war das hier immer ein Schwund. So. Und einfach noch ein bisschen schräger, dann sieht es vielleicht nicht mehr ganz so klobig aus. Mal gucken. So, mal ausprobieren. Also, es geht, es geht. Es ist noch nicht so das Optimale, aber wie gesagt, es sieht jetzt ein bisschen klobig aus. Aber es klappt. Also ich muss sagen, jo. So, dann kleben wir das Ganze hier mal rein. Ich hoffe nur, dass dann die Lampe davon nicht irgendwie kaputt geht. Und jetzt sehen wir gleich. So, das haben wir hier drin. Der Schalter nach unten. Ja, hier ist an der Seite natürlich jetzt nicht so toll geworden. Aber wie gesagt, das lag jetzt daran, dass ich relativ nah am Rand gewesen bin. Das war jetzt nicht so ganz das Optimale. So, mal schauen. Aber das ist mal wieder sehr interessant an Prototypen. Finde ich wieder mal, also ich weiß es nicht, so die letzte Zeit habe ich richtig Bock drauf, mal so immer mal so wieder so neue Prototypen zu bauen. Zumal das Teilerbesteck, was ich habe, ja auch etwas dann wieder aufwertet, so rein optisch. So, das sieht gut aus. Ich glaube hier hatte ich ein bisschen, ich glaube das habe ich jetzt ein bisschen zu weit gemacht, aber ist ja, wie gesagt, ist ja jetzt erstmal nur so ein Prototyp, mal zum Gucken, wie es aussieht. Und den Feinschliff kann man ja dann später mal machen, wenn man dann noch mal welche baut. Das gut funktioniert, werde ich das wahrscheinlich bei meinem Heilerbesteck so ins Repertoire mit aufnehmen. Denke ich mal. So. Das will ich jetzt erstmal hier ein bisschen kleben. Erstmal hier so einen Schalter. Ich hoffe nur, dass der Heißkleber auf dem Metall hier hält. Das ist so meine Hoffnung. Muss jetzt nicht so super geil halten. Hauptsache, ich kann den Knopf dann nachher noch. Und die Matte ist auch so gut dran. Das Ganze werde ich dann so in Holzoptik halten. Denke ich mal. Jetzt schneiden wir hier noch ab. Vielleicht hinten noch mir irgendwas einfallen lassen, dass man das hier ein bisschen abdecken kann. Aber dann muss ich jetzt gucken, was ich da mache. Wie gesagt, das wird jetzt erstmal wieder nur so ein Prototyp, erstmal zum Gucken, wie das aussieht. Aber so im Großen und Ganzen könnte das was werden. Also ich bin sehr zuversichtlich.
Also wenn ihr da auch mal so eine Idee habt, könnt ihr ja auch mal machen. Es flackert zwar dann nicht, aber es wird dann rot, mache ich das, dass so rot glühend ist. Ich denke mal, das ist als Ausbrenneisen, kann man das dann durchgehen lassen. Würde ich mal behaupten. So, dann schneiden wir noch ein bisschen schräg hier rein. Ups. Das Ding wird ja so klobig haben. Wie gesagt, das wird jetzt auch nur so ein kurzes Video. Mit dem Pinsel, das mache ich dann im nächsten. Und dann mal gucken, wie das dann nachher aussieht. Ich denke mal, das wird echt nicht schlecht. Eine kleine Spielerei, aber ich denke mal, ist ganz nett. So. Mal gucken. Ja, funktioniert. Ist zwar da mehr vorne am Leuchten, also vielleicht, dass man dann hingeht, dass man das quasi nur hier so ein bisschen hier vorne macht, je nachdem wie lang das dann sein soll mit dem Glühen. Ja, weil hier das Hinterstück ist halt, da kommt das Licht nicht so dran. Aber mal gucken, wie es dann später aussieht. Das werde ich dann genauso machen wie, na, sag schnell, bei der Esse. Werde ich dann erstmal mit transparent und dann roter Glasmalfarbe. Und dann hier die oberen Sachen dann was dunkler mit Metall. Ein bisschen hier als Verzierung noch drauf. Mal gucken. Ein bisschen kaschieren, das nicht ganz so. Also es wird ja recht klobig. Ich sage jetzt mal nicht so filigran, aber ich glaube in dem, wenn man das ein bisschen in Holzoptik und so, dann ist das noch verzeihbar. So. Ja, wie gesagt, das könnte man natürlich, könnte man noch irgendwie zumachen. Mal gucken. So. Machen wir hier noch irgendwie so einen kleinen Schlitz rein. Für den USB. Ja, kleines Gut. Ich glaube, das war ein bisschen sehr groß jetzt. Ja, gut. Also ja, probieren wir mal aus. Hier hätte man noch ein bisschen Heißkleber machen können. Ganz war das jetzt noch nicht so. Ja, gut. Wie gesagt, ist ja ein Prototyp. Ich muss noch gucken, dass da kein Kleber reinkommt. So. Dann machen wir das Teil hier ein bisschen so drüber. Mal gucken, ob das funktioniert. Naja. Also auf jeden Fall jetzt das Loch hier ist jetzt nicht mehr ganz so groß, ne? Das lassen wir jetzt ein bisschen abkühlen. Dann kann man das Ganze noch was schleifen. Ich bin echt mal gespannt. Das wird jetzt mal wieder so eine Kleinigkeit, aber ich glaube, das könnte echt interessant werden. Bin mal gespannt. Ich denke mal, wenn dann nachher Farbe drauf ist, wie gesagt, kann man nachher noch ein bisschen größer oder anders machen. Und ich denke mal mit dem Schalter nach unten, wenn ihr den dann so quasi haltet, ne, dann habt ihr dann unten, sieht nach oben hin halt besser aus, wenn der Schalter unten ist, dass der nicht so ins Auge fällt, wenn er dann da so am Rumstochern seid in den Patienten, sage ich mal. So. Schneiden wir das Ganze immer ab. Oh, das sieht doch schon mal ein bisschen eckig aus. Machen wir noch ein bisschen schräg eine kleine rein. Ja, gut, habe ich vielleicht nicht ganz. Jetzt habe ich hier wieder ein bisschen weggeschnitten, aber naja, gut. Irgendwas ist ja immer. So. Schmürgen wir das Ganze noch was. Wie ihr seht,
das war jetzt eine relativ simple Sache. Ich sage ja, da kann man alles noch ein bisschen hübscher und schöner machen. Vielleicht noch Verzierungen, aber wie gesagt, das mache ich jetzt erstmal nur so als Prototyp mal zum Gucken. Kann man dann eventuell noch ein bisschen länger machen, ein bisschen von der Klinge her vielleicht noch ein bisschen anders, aber so als Anregung mal wieder. Wie gesagt, das ist jetzt hier der erste Versuch für ein Ausbrenneisen mit Beleuchtung. Wie gesagt, das ist so eine ganz poplige Taschenlampe, die ich bei Amazon bestellt habe. Die gab es irgendwie im Dreierpack. Irgendwie, keine Ahnung, wie die Dinger heißen. Wenn ich irgendwann mal die Amortisierung habe, dann kann ich auch die Links drunter machen. Aber bis dahin müsst ihr dann halt selber mal ein bisschen gucken. Ne? Soll jetzt auch keine Werbung sein für Amazon, nur dass ihr wisst, wo ich sie gekauft habe. War irgendwie im Dreierpack für 16 Euro oder irgend sowas. Keine Ahnung. Wie gesagt, müsst ihr selber dann mal gucken, dass ihr da was findet. Ja, wie gesagt, das ist jetzt schon mal so die erste Idee. Kann man natürlich noch feiner ausarbeiten und so was. Aber ich werde das jetzt erstmal pinseln, mache noch ein bisschen Holzoptik, noch ein kleines Metall Ring drum, so als Verschönerung. Und dann gucken wir mal, wie das danach mit Farbe wirkt. Ja, dann hoffe ich mal, dass das ganze Video, auch wenn es diesmal relativ kurz wird, euch irgendwie für euer Heilerbesteck auch ein bisschen inspirieren kann, selber so was zu machen. Dann wünsche ich euch noch ein schönes Wochenende. Wir sehen uns.